Hallo zusammen, mein Name ist Roger Knöppel von Knöppel. Ich erkläre euch jetzt das Lied Rock'n'Roll Erwachsen. Wir beginnen mit dem Refrain. Dann geht es so. Rock'n'Roll Erwachsen Rock'n'Roll Erwachsen Und so weiter. Die Strophe ist fast noch einfacher. Es fährt auch auf E an. Achtung, die Strophe ist 5-Takt-Glang. Das ist vielleicht ein wenig aussergewöhnlich. Das ist für die, die immer wissen, wann ich sünde. Obwohl sie wissen, dass sie gar nicht wollen. Ich glaube, ich kann alles immer noch ein bisschen besser machen. Als ob ich nicht schon ab dem ganzen Scheiss, wo ich sonst schon um die Ohren habe können, zusammen krachen. Und dann kommt der Refrain. Ich spiele jetzt einfach noch ein bisschen Rock'n'Roll. Rock'n'Roll Erwachsen Und den Rock'n'Roll Erwachsen Teil könnt ihr am Schluss einfach ewig lang spielen. Das macht riesen Spass. Björn